Krieg bleibt immer gleich. Und somit Christi zurück zu Fallout 4. Wir spazieren jetzt in Richtung, wie ich das letzte Mal schon gesagt hab, in Richtung Makra Fischfabrik oder Fischverpackung. Die hab ich zwar lässig mitgenommen, aber die Muni dafür liegt in der Heimat. Genau, im Heimchen, wie ich so schön gesagt hab. Ja, viel zum Erzählen gibt's net. Es ist jetzt genau ein Essen her und eine Zigarette inklusive einem Kaffee, wo ich das letzte Mal aufgenommen hab. Und jetzt geht's weiter. Genau. Das Einzige, was ich gemacht habe, ist diese grüne Power-Rüstung mit der Stärke. Ich habe sie ein klein wenig von der Stärke heruntergenommen. Dafür habe ich uns ein Jetpack montiert. Ach, ist das schön. Ah, da liegt eine Kiste. Na, weißt du was, wir haben schon so viel. Alles braucht ma aa nimmer mitnehmen. Und dann lauft er durch die Gegend und nimmt alles wieder mit, gell? Schrecklich. Den Globus nehmen wir mit. Immer gut. Müssen wir aufpassen, sonst tun wir der Curie gach weh, dann ist sie gach böse auf uns. Hey, warte mal. Auf das. Mei, auf die Siedlung hab ich ja komplett vergessen da. Na ja. Wir werden sie mal für uns einnehmen, gell? Wer ist da? Hoppala. Hast du etwas Interessantes entdeckt? Schmerz! Ja, sie steht auf Haue. Sorry. Ja, fast perfekt, oder? Sag mal ganz kurz. Wow. Ich will ja gar nicht bauen. Das würde mir nur den Tag versauen. So, weg damit. Wir brauchen ja sowieso dann eine Versorgungsroute daher und das machen wir erst später. Nein, Kenny, du hörst jetzt auf. Du willst noch ein bissel Story machen und dort hingehen und da hingehen, das machen, das machen. Genau. Ah, den LKW krieg ich net weg, den Anhänger. Dann muss ich mir grad was einfallen lassen, wie ich dieses Stück Technologie mit einbaue in die Welt. Holla. Die mir zugleich auf mein Köpflein fällt. So, jetzt hammer's beinand. Jetzt werden die Reime immer bescheuerter. So. Aha. Da musste ich das eine wegnehmen, um das andere wegnehmen zu können. Ach, ist das schön. So. Wie konnte ich nur auf diese Siedlung vergessen? Also wirklich. Das ist doch glatt 'ne bodenlose Frechendeheit. Was? Was ist das? Wir lassen das jetzt da und spazieren wieder zurück. Ich will reisen. Jemand ist in der Nähe. Vielleicht ist er uns freundlich gesonnen. Naja, Todeskralle dann halt. Mir wäre es lieber, wenn es deutlich weniger davon gäbe. Warum? Jetzt wird's erst lustig. Ah. Hast du das gehört? Und auch gesehen. Wir scheinen den Gegner verloren zu haben. Nö, wir werden ihn gleich wieder haben. Keine Angst, meine Allerschlechteste. Scanner. Geschafft. Sehr geil. Feindliche Präsenz noch immer erkannt. Einsatzgebiet nicht sicher. Wo ist der Gunner-Brigadier? Gar net gewusst, dass da Gunner sind. Naja. Jetzt ist diese absurde Frage auch geklärt. Wow. Jetzt sag aber, dass der die Brücke runtergefallen ist. Na, da steht er, glaub ich. Ja. Kannst du dich erinnern, was ich vor knapp 2 Minuten gesagt hab da unten? Also uff de Gunner is a ka Verlass mehr, ehrlich. Cool. Da gibt's eigentlich eh nix mehr, oder? Na. Perfekt. Weiter Richtung Makra Fischfabrik. Oder Fischverpackung. Getreu dem Motto frisch zu Tisch. Ah, da müssen wir wieder über die Brücke, gell? Ja. Ah, da oben is a Händler, den brauch ich. Na, das is die Siedlung. Aber ich weiß zufällig, dass da in der Nähe irgendwo ein Händler is. Muss mal schauen. Was zum? Hat dich etwas beunruhigt? Ich habe möglicherweise ungewöhnliches Verhalten entdeckt. Ja, ich auch, meine Süße. Nähe. Identität unbekannt. Dein Puls und deine Vitalparameter sind noch im akzeptablen Bereich. Ich brauch net einmal viel reden, es habt da hinter mir immer genug Unterhaltung. Is gut, aber wir haben ja keine Entzüge eigentlich. Den einzigen Entzug, den ich heut noch durchmachen werd, is, wann das alles bei mir einmal aufhört ins Jucken. Schon gehört, was drüben im Nahrungslager passiert ist? Red und ihre Bande? Tot. Alle. Alle? Hab ich so gehört. Man sagt, dass es eine echt harte Lady im Alleingang war. Aber das kann gar nicht sein. Okay. Dann läuft zumindest einmal was gut für uns. Da sagst du was. Ey. Bleib da stehen. Wenn du durch willst, musst du zahlen. 100 Kronkorken. Keine Chance. Das ist dein Tod. Oh, Scheiße. Okay. Der Feind wurde entdeckt. Scheiße, dafür wirst du bezahlen. Ja, ich war die Lady, du. Ich werde diese Protokolle später auf relevante Daten prüfen. Sehr schön, mach das. Und wenn du diese Daten dann einmal geprüft hast, wirst du das gleich nochmal prüfen und dann gleich nochmal prüfen und dann gleich nochmal prüfen. Wow. Haha. Ja, das war eine Lady im Alleingang. Ja, drum heißt's ja immer, eine Lady kommt selten allein, was? Aber ich find das geil. Ich hab das so auch noch nie erlebt. Dass deine Taten ja auch bei unbekannten Raidern Anklang finden. Ja, das find ich cool. So. Wir haben da Kleidung, die wir nicht benötigen. Genau. Du brauchst jetzt nicht. Aber weißt du was? Falls wir eine Waffenwerkbank finden, dieses Visier da oben muss ich runter tun. Das nervt und, naja. Aber eigentlich brauchen wir nur mehr en Schrott mitnehmen. Munition, Essen. Ja. Wir haben ja eigentlich alles. Wir haben gut laufende Siedlungen, da brauchen wir uns eigentlich auch keine Sorgen machen. Das können wir noch mitnehmen, so kleine Schlagring. Es ist absolut nichts zu hören. Sei froh, Madame. Weil ich genau weiß, in ein paar Minuten geht es wieder rund. Woher ich das weiß, das rieche ich. Ah, da geht's aufs Dach. Okay. Frage, ist diese Anlage hier nicht von Synths überlaufen? Es hat sich jetzt so angehört wie a Tür klopfen. Naja. Ich bin ja nun auch schon alt und senil. Ich glaube, wir müssen Anzeige bei der Polizei erstatten, oder? Und die kleinen Sachen gehören in Tütchen als Beweismittel. Ja. Curie, das kannst du gerne machen, aber ohne mich. Ich halt mir jetzt genau 5 Minuten an das, was ich jetzt vorhin gesagt hab. Festgekettet. Skandal. Das ist doch ein Skandal, wenn das festgekettet ist. Ach du dickes Ei. Das schlägt doch fast den Boden aus. So. Ja, sicher ist es von Synths überlaufen. Haha. Ja. Zerstörung eines anderen Ja! Jetzt verstehe ich. Sie verstecken sich, weil sie Angst vor dem Tod haben. Hast du eine Ahnung, Junge? Ich bin bereit, wenn Sie wiederkommen. 28, na. Super, mit einer Power-Rüstung schleichen. Ich halt's net aus. Ich halt mich selber net aus. Ehrlich net. Das kann ich net machen. Ich weiß aa net, wo die Curie is, der Trampe. Primärsensor kritisch beschädigt. Scanne. Ja, scan nur. Ich bin net da. Systeme offline. Schwer. 37 hammer schon. Ich bin sowieso am Überlegen, ob ich jetzt net wirklich was einmal umgestalt. Hallo? Was is da oben los, bitte? Ich wusste, dass sie sich zeigen würden. Ah, es ist die Curie. Naja. Ist auch für mich in Ordnung. Wie schön. So gern ma. Ah ja, wenn die Curie gern eine auf den Deckel kriegt, is mir das aa recht. Na, bitte net, verbirgt sich aa net die Platten. Kampfsubroutine, alle Feinde eliminieren. Nur hab ich noch net ganz verstanden, was da zum Suchen is oder was da zum Finden gibt. Naja, auch diese Frage wird, glaube ich, noch geklärt. Erfasse Ziel. Ich bin das Opfer von Weshalb ist hier oben alles so gefährlich? Du hattest es so wollen. Na, warte mal. Ah, das können wir mitnehmen. Was denn? Synth-Anführer, kann der was? Offenbar ist mein Ziel verschwunden. Nö, ich bin net da. Du brauchst nur suchen, du Kasperl. Thermostat, okay. Schade. Ah. Zielsensoren voll betriebsfähig. Ah, ich glaub, da hat die Tarnfähigkeit. Faszinierend. Hat die Curie em da e bissel zugesetzt? Kann sein, gell? Beginne Terminierung der organischen Lebensform. Gusch. Ja, das lass ich mir einreden. En Toaster nemmen wir mit. Bin ja da, brauchst nur suchen. Bitte kommen Sie aus Ihrem Versteck. Oh. Bingo. Herrst Curry, wo bist denn du, kleine Watzen? Is ja Wahnsinn mit der Frau. Das wär's. Ich glaub, wir sind da fertig. Ha? Ich bin mit den modernsten Sensoren des Instituts. Es war eine schlaue Entscheidung, zu fliehen. Ja, ja. Ja. Ich glaub, wir sind da fertig. Ah, jetzt is am Dach noch irgendwas, gell? Da. Bewegung entdeckt. Seltsam. Brotto hat solche Roboter nicht hergestellt. Was? Kampfhandlungen fort. Lass das! Systeme beschädigt. Aha. Instituts. Lucius Gegner wurden ausgeschaltet. Passt. Dann tu, was du net lassen kannst, weiß ich net. Betes Ave Maria oder sonst irgendein Schwachsinn, keine Ahnung. So. Ah! Cool. Da war ja irgendwo ein Aufgang zum Dach. In dieser Fabrik gibt es eine Menge scharfer Kanten. Sei vorsichtig. Ja. Ich hoff, an einer von der scharfen Kanten schneid ich mich auf. Das wär's. Haha! Ich habe genug von der Stille. Ja. Vielleicht hörst jetzt Vögel zwitschern. Da. So einfach, so einfach, einfach. Ist da jemand anwesend? Wir sind glücklich. Was verschwunden war, ist wieder zurück. Aha, Mädchen, i dad scho zühlen und net daneben schießen. Sensor meldet feindliche Präsenz. Befolge Protokoll des Instituts. Eliminiere Feind. Deine Erfolgswahrscheinlichkeit liegt nahe Null. Ja, und ihr beleidigt meine Sensoren. Hallo. Ja, ja. Es ist unwahrscheinlich, dass Sie überleben. Neigungen verkürzen deine Lebenserwartung. Boah, die Frau redt ja wie aufgezogen, bist du deppert. Erheblich. Weg. Vorsicht! Ich verfüge über Verteidigungsroutinen. Bewertung. Alles in Ordnung, Madame? Ja, ich hab alles, was ich brauch. Hast du alles, was du brauchst? Na. Hast du etwas Interessantes entdeckt? Gar nix. Und wenn, dann würde ich es dir auch nicht sagen. Ah, Gruppenknutschen. Interessant. Ja, ja. Interessant. Gibt's da noch irgendwas? Ah, da hinten, schau. Hideout. Sei vorsichtig. Gewalttätig. Bist du? Der Kampf ist zwar gefährlich, aber auch ein gutes Training. Wieso kenn ich das da gar net, siehst? Ja, werd ich wieder mal was Besseren belehrt. Oder eines Besseren. Wow. Is nur gut, dass wir das mit der Power-Rüstung runnergangen. Aha. Hey, du. Ah, falsch. Ich habe ihr jetzt gerade eine Waffe gegeben, die ist gefährlich. Ja, was sie mit dem Rest macht, ist mir wurscht. Ja. Aha. Aha. Ich find eher das Rätselraten lustiger grad, was die da gemacht haben. Bist du deppert? 45. Na, da geht's rund, hä? Boah. Ja klar, sie als Synth kann da stehen, gell? Das tut weh. Na ja gut, haben wir das auch gesehen. Haben wir das auch gesehen. Gut. Passt. In der nächsten Aufnahme. Was machen wir da? Weiß ich nicht. Ich lass mir was einfallen. Ah, na! Ah, na! Na, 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 na. Das können wir eigentlich. Warte mal. Da gibt's nämlich was, was wir noch nicht gemacht haben. Das haben wir noch nicht gemacht. Wir machen das anders. Hey! Willst du etwas von mir? Ich werde mich darum kümmern. Oh, cool. 48 Erfahrungspunkte für nix tun. Das ist geil. Okay. Ich hätt gesagt, ab ins nächste Abenteuer. Warte mal. Curie vergöttert dich. Cool, wir werden sie los. Ah, Unterhebelgewehr. Nein, nehmen wir's noch mit. Müssen mer dann alles mitnehmen, is ja wurscht. Mir haben ja Zeit. Was? TP 650. Ja, warum net? Da mal einer. Weg, weg, weg. Wart einmal. Hey. Ich muss dir das einfach erzählen. Ich habe Neuigkeiten. Ich wüsste nicht, was mich mehr freuen würde. Oh, das ist so. Nein, ich lasse mich von dir nicht ablenken. Ich wollte aus einem Grund ein Synth werden. Für die Wissenschaft. Um Fortschritte im Studium der Medizin zu erreichen. Ich hatte einen Durchbruch erzielt. Mit einer neuen Sorte Mutterbeere konnte ich die heilende Wirkung von Stimpaks deutlich verbessern. Mir ist klar, dass das nichts Weltbewegendes ist, aber es zeigt, dass es doch noch Inspiration gibt. Ich weiß, es war nicht einfach, aber du hast es geschafft. Mein Kopf ist voller Ideen, Experimente. Viele werden im Sand verlaufen, aber vielleicht mache ich ja neue Entdeckungen. Und diese Fähigkeit habe ich dir zu verdanken. Und so viel mehr. Diese Welt ist voller Leben, voller Möglichkeiten. Du liegst mir sehr am Herzen. Wir sind Freunde. Hoffentlich kann ich mich einmal für all die Gefallen revanchieren. Das zwischen uns ist mehr als nur eine Freundschaft. Mein erster Gedanke inmitten all der Aufregung war, dir davon zu erzählen. Erst dann würde es sich richtig anfühlen. Weißt du, du bedeutest... Oh, ich bin ganz schlecht in solchen Dingen. Schon okay. Du bedeutest mir auch sehr viel. Das hatte ich nicht zu hoffen gewagt. Wenn wir getrennt sind, hinterfrage ich ständig alles. Ich sollte nur an diese Errungenschaft denken. Stattdessen sind meine Gedanken immer bei dir. Vielleicht können wir was essen gehen. Oder einen Film gucken. Oder was man heutzutage so macht. Vielleicht verstehe ich all das falsch, aber ich liebe dich. Und das würde mir sehr, sehr gut gefallen.